Hallo, moin moin und servus. Willkommen zu meinem Kanal mit der Chili und der Chili. Ja, wir haben uns gedacht, weil die Situation zurzeit ja so beschissen ist und weil auch meine Haut heute besonders beschissen ist und weil man ja überhaupt nicht den Kopf hängen lassen sollte, wenn einem die Scheiße bis zum Hals steht. Deswegen haben wir uns gedacht, wir nehmen das mit Humor und tragen euch lustige Gedichte vor. Ja! Und das heutige Thema, aus gegebenem Anlass, Kackgedichte. Und hierfür werden wir heute noch ein bisschen dekorieren. Und das hier ist tatsächlich die einzige Klopapierpackung, die ich besitze. Weil auch in unserem Ort alle Leute durchdrehen und wie bescheuert Klopapier kaufen. Jetzt werden wir hier ein bisschen dekorieren, damit sich die Kackgedichte auch heimisch fühlen. So, wir bauen auch gleich noch für die liebe Chili einen Stuhl. Stuhlgangwitze. Ja, ich find's lustig. Ich weiß, es ist ein bescheuertes Video, aber machen wir nicht immer mal wieder bescheuerte Videos. So. Boah, wie ich halt nicht mal jonglieren kann. Macht aber nichts. Wir haben trotzdem Spaß. Wir müssen uns der Situation hier anpassen. Ist ja eh gerade alles ein bisschen scheiße, aber Humor ist, wenn man trotzdem lacht, ne? So, nachdem sie jetzt endlich richtig beschissen aussieht, stelle ich euch das Buch vor, das ich in meiner Bücherkiste gefunden habe. Wann auch immer ich das mal bekommen oder gekauft habe, ich weiß es nicht mehr. Auf jeden Fall heißt dieses Wahnsinnsstück der Poesie tatsächlich Kackgedichte. Lasst uns gemeinsam hindurchblättern. Es geht hier also um die Familie der Schmeißfliegen und da gibt es den Vater Ölli, die Mutter Elli und die Kinder Ali und Lilli. Ich zeige euch die mal. Die sind auch sehr süß gezeichnet. Also es ist keine wirkliche Geschichte, es sind wirklich lauter Kackgedichte. Weil es so schön ist, nochmal. Beginnen wir mit diesem literarisch und poetisch wertvollem Stück der Literaturgeschichte. Braune Flecken auf der Backe sind selten Schoko, sondern Kacke. Ich zeige euch das Bild dazu, es ist auch sehr süß gemalt. Fällt die Kacke in den Schacht, trifft sie auf mit großer Macht. Lasst uns bitte einen Moment lang uns in die Gehirne, falls sie welche besitzen, von Schmeißfliegen überhaupt mal reinversetzen, weil sonst wird es eklig irgendwie. Das nächste Gedicht lautet, klebt die Kacke auf dem Klo, gibt's eine Party feucht und froh. Hier ist das Bild dazu. Guckt, wie sie alle feiern. Ich habe ja gesagt, das wird ein beschissenes Video. Aber wir haben ja eh so wenig zu lachen, deswegen machen wir einfach das Beste draus. Der ist auch sehr schön. Dampft die Kacke in der Sonne, mampft die Fliege voller Wonne. Kotzt die Fliege in den Teich, war die Kacke viel zu weich. Ich möchte echt mal wissen, wie man auf so ein Scheißgedicht überhaupt kommt, ne? Die sind alle auch noch echt lustig gezeichnet, muss man da wirklich zugeben. Ist die Kacke hart und braun, musst du lange, lange kauen. Das Bild dazu ist auch wieder grandios einfach. Also ich möchte jetzt keine Werbung dafür machen und würde das Buch einfach verschenken. Schreibt mir auf YouTube aber, nicht irgendwie auf Insta oder Facebook, weil das sind einfach zu viele Nachrichten. Schreibt mir auf YouTube, warum du dieses Buch haben willst. Und die kreativste Antwort bekommt dieses Buch zugeschickt. Für ganz umsonst. Oh, war die Kacke voll mit Schimmel, ist die Fliege jetzt im Himmel. Oh, ist schon ein trauriges Stück weit, ne? Schaut mal. Wie kommt man auf sowas? Wahrscheinlich war der Autor am Klo gesessen und ist ihm das halt eingefallen. Ich lese jetzt nicht alles vor, weil der, der es bekommt, soll er noch ein paar Überraschungen da erleben. Aber das ist auch sehr schön. Lässt der Opa einen gehen, kann die Fliege nichts mehr sehen. Fällt die Fliege satt vom Haufen, muss sie sich kein Essen kaufen. Ich finde, das leuchtet ein. In diesem Sinne, ich wünsche euch eine schöne Woche und die Chili und ich verabschieden uns jetzt wieder. Habt Spaß, macht das Beste draus und hört auf, Klopapier zu kaufen. Ich habe nämlich nur noch das hier. Ja? Ade, bleibt schön.